Es war einmal an einem Winterabend. Der Schnee tänzelte leise zur Erde, und im Schloss saß eine Königin vor einem Fenster mit schwarzem Ebenholzrahmen und stickte an einer Decke. Von Zeit zu Zeit öffnete sie das Fenster, um den Schnee zu betrachten. Dabei geschah es, dass sie sich mit der Nadel in den Finger stach und 3 Tropfen Blut in den Schnee fielen. Und sie dachte: Ach, hätte ich doch ein Kind, so weiß wie Schnee, so rot wie Blut und schwarz wie Ebenholz. Dann wäre ich glücklich und stolz. Ihr Wunsch ging in Erfüllung. Sie bekam ein Töchterlein, das war weiß wie Schnee, rot wie Blut, und die Haare waren schwarz wie Ebenholz. Und sie nannte es Schneewittchen. Doch als das Kind geboren war, starb die Königin. Als nun ein Jahr vergangen war, nahm der König sich eine andere Frau. Diese war sehr schön, aber auch sehr stolz und übermütig. Und sie konnte es nicht leiden, wenn jemand schöner war als sie. Sie hatte einen sonderbaren Spiegel, der stets die Wahrheit sagte und den sie immer wieder befragte. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, ihr werdet als die Schönste genannt. Immer wenn sie das hörte, war sie zufrieden. Aber ihre Stieftochter Schneewittchen wuchs langsam heran und wurde von Jahr zu Jahr schöner. Darüber war die Königin sehr ärgerlich und sie fragte mehr als sonst ihren Zauberspiegel. Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Frau Königin, ihr seid die Schönste hier. Schneewittchen aber ist 1000-mal schöner als ihr. Die Königin wurde blass vor Wut und Neid und befahl den Jäger zu sich. Jäger, Schneewittchen muss mir aus dem Haus. Du führst sie in den Wald hinaus und tötest sie. Jawohl, es muss geschehen. Ich kann sie einfach nicht mehr sehen. Der Jäger musste gehorchen und führte Schneewittchen in den Wald. Schneewittchen hatte Angst und weinte. Lieber Jäger, lass mich leben. Ich will dir auch mein Versprechen geben, dass ich nie ins Schloss zurückkehren werde. Auch wenn ich sehr einsam bin auf dieser Erde. Der Jäger hatte Mitleid und ließ Schneewittchen gehen. Sie lief über Stock und Stein, durch Dornen und Büsche, bis sie kaum noch konnte. Am Abend stand sie plötzlich vor einer Hütte. Gern hätte sie ein Plätzchen zum Schlafen gehabt. Schneewittchen klopfte leise, dann etwas lauter, aber es antwortete niemand. Vorsichtig öffnete sie die Tür und ging hinein. Oh, was ist denn das? Ein kleines Tischlein, 7 Tellerchen, Löffelchen, Becherlein und 7 Bettchen, klitzeklein. Wer mag hier nur der Hausherr sein? Ich bin so hungrig. Ich nehme mir von da und hier einen kleinen Bissen. Sicher verzeiht man mir. Schneewittchen nahm sich von jedem Teller etwas, trank auch ein Schlückchen Wein und schlief dann ein. Inzwischen kamen aber die 7 Zwerge, die in dem Häuschen wohnten. Wir sind die 7 Zwerge und kommen aus dem Berge. Die Arbeit haben wir getan, der Feierabend fängt jetzt an. Wir sind die 7 Zwerge und kommen aus dem Berge. Wir gehen jetzt vergnügt nach Haus und ruhen uns bis morgen aus. So, liebe Freunde, da wären wir wieder. Setzen wir uns erst einmal nieder. Was ist denn das? Wer hat von meinem Tellerchen gegessen? Und wer hat auf meinem Stühlchen gesessen? Wer schnitt mit meinem Messerchen? Wer aß mit meinem Löffelchen? Schaut her, hier liegt jemand. Könnt ihr das verstehen? Oh, Da liegt jemand. Oh, die ist aber schön. Das ist bestimmt eine Prinzessin. Verlasst euch drauf. Psst, nicht so laut. Schaut, sie schlägt schon die Augen auf. Wo bin ich? Und wer seid ihr? Wo bin ich? Bitte sagt es mir. Wir sind die 7 Zwerge. Neugierig sind wir sehr. Sage uns bitte, wie kommst du hierher? Schneewittchen musste nun alles erzählen. Die Zwerge baten Schneewittchen, für immer bei ihnen zu bleiben. Sie könnte sich im Hause nützlich machen. Schneewittchen freute sich sehr darüber. Sie kochte das Essen, machte die Betten und alle lebten glücklich zusammen. Wenn die Zwerge morgens gingen, sagten sie: Auf Wiedersehen, Schneewittchen, auf Wiedersehen. Wir müssen jetzt zur Arbeit gehen. Sei vorsichtig, lass niemand in das Haus. Denn dass du hier bist,
bekommt deine Stiefmutter bestimmt bald raus. Auf Wiedersehen, ihr Lieben, auf Wiedersehen. Nur keine Angst, mir wird schon nichts geschehen. Die Königin glaubte ganz sicher, dass Schneewittchen nicht mehr leben würde, und sie fragte wieder ihren Spiegel: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Ihr, Königin, ihr seid die Schönste hier. Doch Schneewittchen über den Bergen bei den 7 Zwergen ist 1000-mal schöner als ihr. Die Königin bebte vor Wut und bestrafte den Jäger, weil dieser Schneewittchen nicht getötet hatte. Sofort schmiedete sie sich einen teuflischen Plan. Sie hatte bald heraus, wo Schneewittchen war, und versuchte sie mit einem vergifteten Kamm und einem Schnürgürtel zu töten. Aber die guten Zwerge kamen rechtzeitig und konnten Schneewittchen retten. Dann hatte sie wieder einen Plan. Sie ging in eine verborgene Kammer, damit niemand sehen konnte, was sie trieb, und bereitete mit vielerlei Hexenkünsten einen Apfel, der auf der einen Seite giftig war, auf der anderen Seite jedoch nicht. Die vergiftete Seite war rot und die andere Seite war blass. Wer nun in die rote Seite beißen würde, musste an dem Gift sterben. Sie verkleidete sich als Bauersfrau, machte sich auf den Weg zu den 7 Zwergen und klopfte. Wunderschöne Äpfel habe ich. Schau, diesen schönen roten. Ich darf niemand hereinlassen. Die Zwerge haben es mir verboten. Dass du so folgsam bist, finde ich gut. Drum schenke ich dir, auch zum Lohn, diesen Apfel hier. Na, nimm ihn schon. Das darf ich nicht, oh nein, oh nein. Die Zwerge würden böse sein. Ach, die Zwerge sollen sich zum Teufel scheren. Glaubst du, dass meine Äpfel vergiftet wären? Hier, nimm. Die rote Seite ist für dich. In den anderen Teil, da beiße ich. Als Schneewittchen sah, dass die Bäuerin in den Apfel biss, war sie arglos, nahm die andere Hälfte und biss ebenfalls hinein. Da diese Hälfte aber giftig war, fiel sie sofort um. Als es Abend wurde, kamen wieder die Zwerge. Wir sind die 7 Zwerge und kommen aus dem Berge. Die Arbeit haben wir getan, der Feierabend fängt jetzt an. Nanu, Schneewittchen steht ja gar nicht vor der Tür. Wo mag sie sein? Unser Schneewittchen ist nicht hier. Seht her, hier liegt sie. Daneben ein Apfel so rot. Sie atmet nicht. Oh, unser schönes Schneewittchen ist tot. Sie wuschen Schneewittchen mit Wasser und Wein, kämmten ihr schönes schwarzes Haar, aber Schneewittchen erwachte nicht wieder. 3 Tage saßen sie an der Bahre und weinten. Weil nun Schneewittchen so schön aussah, so als würde sie immer noch leben, bauten sie einen durchsichtigen Sarg aus Glas. Da hinein legten sie Schneewittchen und trugen ihn auf einen Berg. Ein Zwerg war immer bei ihr und hielt Wache. Eines Tages geschah es nun, dass ein junger Prinz zu dem Berge kam, wo Schneewittchen lag. Es lag da, als wenn es schliefe. Und der Prinz sagte zu dem Zwerg: Sage mir, wer ist dieses schöne Mädchen? Schneewittchen. Mein Gott, ist dieses Mädchen schön. Nie zuvor habe ich sowas Schönes gesehen. Gebt sie mir. Ich gebe euch, was ihr haben wollt. Wir geben sie nicht her und gebt ihr noch so viel Gold. Nachdem der Prinz aber immer wieder bat und immer wieder sagte, dass er ohne Schneewittchen nicht leben könne, gaben die Zwerge schließlich nach und gaben dem Prinzen den Sarg mit Schneewittchen. Als nun der Prinz den Sarg von seinen Dienern abholen ließ, stolperten diese über einen Ast und der Sarg fiel zu Boden. Hierbei fiel Schneewittchen das Apfelstück, das es gegessen hatte, aus dem Mund, und es dauerte gar nicht lange, da öffnete Schneewittchen langsam die Augen. Wo bin ich? Und was ist mit mir geschehen? Du wirst auf das Schloss meines Vaters mit mir gehen. Ich kenne die Geschichte. Die Zwerge erzählten sie mir genau. Ich möchte dich nun bitten, werde meine Frau. Er hob Schneewittchen auf sein Pferd und ritt davon. Als dann die Hochzeit war, kamen auch die 7 Zwerge. Wir sind die 7 Zwerge und kommen aus dem Berge. Schneewittchen, die so wunderschön, die wollen wir heut glücklich sehen. Das Fest dauerte ganze 3 Tage. Und das Glück wollte kein Ende nehmen.
Musik